Fallen oder fliegen, liegen oder stehen, verlieren oder siegen, danken oder flehen, Himmel oder Hölle, denken oder wissen, alles kommt, alles geht und nichts ist zu spät. Auf zu brechen, nach vorn zu schreiten, suchst einen allergrößten Traum, sieh dein Leben wie ein Geschenk an, nicht wie ein Quadrat im ewigen Raum, fühl es immer, bleibe bei dir, wer du warst und wer du bist, hör aufs Wort auf das des Erdens, dies ist ein gutes Leben an einem guten